Eine faire Kampf, ha? Ich mache dich fertig. Hohoho, die Mutter fertig. Ich habe keine Angst vor dir. Ich nehme dich auseinander. Okay, Let's Hermano. Wie ein Weihnachtsbaum im Januar. Ich besorg dir eine zweite Augenklappe, keine Angst. Ich bringe dich zu leuchten wie ein Weihnachtsbaum. Hätte er mir gesagt. Ich bringe dich zu schmilzen wie ein Schneemann im Mai. Ich hätte es wohl gar nicht. Und ich wünsche dir, dass beim Händewaschen deine Ärmel runterfallen. Ey, Jungs, Mann, ich weiß nicht mehr, was zeigen. Bring den Ego-Shot. Yasin, konzentrier dich, Yasin. Übel. Go, Yasin. Hiç kayıp. Yasin! Oh shit. Oh, Erdogan! Nein, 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 Yasin! nein. Şu Yasin! Gib ihm Druck! Gol yine Yasin! Hey, Yasin! Ich habe euch gesagt, ihr habt keine Chance gegen Paco. Ich bin ehemaliger Weltmeister. Und schon wieder bin ich Weltmeister. Ich habe es euch gesagt. Ich nehme es mit jedem auf. Es soll jeder reinkommen, wer will. Oh mein Gott. Komm da, du Wichser. Fliegen. Verpiss dich, du Wichser. Oh. Plötzlich ist es so still, hä, wenn die großen Klappen alle am Boden liegen. Seht ihr? Habt ihr gesehen, wenn ihr euch alle zu Boden bretzt? Ich bin der Beste hier. Ich habe euch alle kaputt gemacht. Seht ihr, ihr Putters? Keiner ist so gut wie Paco. Guck mal, wie schnell ich bin. Auf das muss ich einen Kickflip machen. Oh, wow. Capoeira. Dankeschön. Hast du gesehen, wie stark ich bin? Ich habe alle kaputt gemacht. Paco, hast du gewonnen? Na claro que sí. Geil, sicher. Ich komme zurück, es fliegen einfach alle. Siehst du, ich habe euch gesagt, nicht mit Paco, habe ich gesagt.